Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator auf meinem Kanal. Schön, bist du dabei. Das ist die erste Folge mit Greenscreen. Wahnsinn, gell? Die Beleuchtung stimmt noch nicht so ganz, aber ich glaube, es sollte einigermaßen passen so. Und ich habe natürlich das unpassendste T-Shirt an für die Geschichte. Ja, legt nicht grüne Sachen an, also Sachen mit grüner Schrift, wenn ihr Greenscreen habt. So, und wir sind wieder in unserem Apartment. Oh, jetzt ist wirklich schon eine Weile her, wo ich gespielt habe. Müssen wir zuerst mal wieder reinkommen. An was sind wir dran gewesen? Ich weiss noch, das letzte Mal, wo ich abgestellt habe, hat uns noch der Eddie angerufen. Ich glaube, das ist in der letzten Folge nicht mehr drauf gewesen. Ist wirklich gerade passiert, nachdem dass ich abgestellt habe. Hat der Eddie angerufen und uns gesagt, irgendein Kollege von ihm will sich mit uns treffen. Moment, ich muss schnell das Mikrofon noch ein bisschen richten. So. Ein Kollege von ihm will sich mit uns treffen und die Aufgabe haben wir jetzt bekommen: Triff dich mit La Balena im Nachtclub. Ignoriere die Polizei. Ich muss jetzt schnell. Hoppla. Ich bin noch Trouble in Terrorist Steuerung gewöhnt. So. Jetzt schnell ein PC, vielleicht ist sogar noch ein Mail dazu. Ja, wir haben den Jackpot, Bruder. Balena hat ein paar ernstzunehmende Kontakte außerhalb der Mauer. Mit seiner Hilfe kommen wir ganz groß raus. Er will sich mit dir in seinem Nachtclub treffen. Sei dort zwischen 22 Uhr und 5 Uhr, wenn er geöffnet hat. Ach ja, er sagte, du kannst die Polizei auf dem Weg ignorieren, was auch immer das heißen mag. Ja, was auch immer das mal heißen. Der Mike steht immer noch wegen seiner neuen Wohnungen. Der Gerard wegen dem Geldwaschen. Können wir damit sagen, wenn wir wieder Geld haben, um ein Meeting bitten. Genau. Aber das wollen wir jetzt noch nicht. Der Chuck. Können wir irgendjemandem noch. Haben wir das alles erledigt beim letzten Mal? He? Sorry, ich muss zuerst wieder heute ein bisschen reinkommen. Das sind neue Bestellungen. Okay, die wollen alle noch Kokain, hä? Jawohl. Aber ausliefern angenommen haben wir keine mehr. He? Nein, macht mindestens 5 Kunden abhängig. Das haben wir ja geschafft mit dem Koks letztes Mal. Oder mit. Nein, mit King Heinrich haben wir das geschafft. Jetzt muss ich schnell schauen, was wir da alles noch geschafft haben. 1849 Dollar, 1 Gramm King Heinrich und der Rucksack. Ah, Skillpunkte haben wir auch noch. Ah. Wenn wir nochmal, was haben wir, 7 Punkte. Illusionist, Läufer, Stamina, Taschen, ja. Was machen wir? Seht ihr überhaupt aus oder verdecke ich alles mit der Webcam? Nein, ich glaube, es geht. Aha. Ja. Wenn wir mal den Läufer machen, dass wir mal ein bisschen schneller können säckeln. Und die Illusionist auch nicht, einfach weil wir es können. So, was ich jetzt schnell muss checken, wenn ich jetzt das so das Handy vornehme, dann kann man noch lesen. Ja, da kann ich so auf das Handy schauen. Sehen wir das? Ja, egal. Sorry, ich habe Freude an meinem neuen Spielzeug. Was haben wir hier so rumliegen noch? Leer, leer. Kokain, Kokain, Kokain. Okay. Was haben wir denn für Zeit jetzt? 3. Ich glaube, so ein paar Bestellungen können wir machen. Von den Kleinen. Einfach für wieder reinzukommen. Und nachher würde ich sagen, treffen wir uns dann mal mit dem Mann oder im Club. 5 Gramm nehmen wir. Der Dwayne nehmen wir. Nehmen wir. Nehmen wir. Wie sind wir eigentlich mit den Preisen so drin? Kann ich da wieder Desktop? Genau. Preis ist gut. Die Kunden lieben dich. Ja, Mann. Schön. Okay. Ich muss wirklich zuerst, das ist schlimm, wenn du länger etwas nicht gespielt hast. Wie viel haben wir jetzt da? 40, 40, 22, okay. Einmal 2 Gramm. Ah, 1, 2, 3, also noch 2 mal 2 und 1 ist 5. 2 mal 2. 1 ist 5. Gut, das ist schon alles. Okay. Ja. Dann steppen wir mal raus. Hey, ich muss erst. Warte jetzt mal, mit was bin ich gesäckelt? Mit. So, ja, okay. Nur für den Fall der Fälle, dass unsere lieben Freunde von der Polizei rum sind. Der Dwayne ist gut da. Und wir müssen wirklich dringend mal noch mehr Cash machen, dass wir Immobilien können suchen können. Dass wir die ganzen Sachen noch können steigern und noch mehr Cash machen. Hey Dwayne, was geht? Ja, hier, deine 2 Gramm, Brudi. Danke dir, schönes Tagli. Ah, ich hab's vermisst. Schön, wieder da zu sein. So. Ba, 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 ba. Ich hoffe, euch geht's allen gut draussen. In diesen schwierigen Zeiten. Gut, wenn das Video rauskommt, ist es wahrscheinlich schon wieder ein bisschen mehr durch, als es jetzt gerade ist. Die ganze Geschichte. Nein, Fremder, die wollen wir nicht. Mal weg. Hey, Donald! Okay, ist gut, ich höre. Da ist irgendwo da hinter einer Ecke versteckt er sich. Oh, hi da. Da ist er doch. Der Johnny. Hey Johnny, sag mal, hast du kein Gewissen? Du, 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 du. Ja, dann kannst du dich verpissen. Noch 5 Gramm in die Richtung. 32 Meter. Ich sollte mehr auf das Ding schauen, das hat mir jemand irgendwo hergeschrieben. Hä? Ah! Der Kordian! Er hat einen neuen Hut. Oder nicht? Nein, ist der gleich wie letztes Mal. Kordian, hier deine 5 Gramm. Und ich will wirklich, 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 dass du irgendwann mal für mich arbeitest. Weil so eine. Ja, gang einfach, wenn ich mit dir rede. Kordian, los jetzt. Wenn du für mich würdest arbeiten, du wärst der coolste Cowboy, du wärst der Kokain-Cowboy. Verstehst du? Ja, ist ja gut, ich lasse dir das sein. Er will nicht mit mir reden. Jetzt haben wir ja nichts mehr zum Verschenken, oder? Nein. Wir haben Spraydose und Bargeld. Haben wir eigentlich der Eddie gezahlt? Wie sind wir ihm da aktuell so drin? Wie sieht das? Entschuldigung. Sind wir jetzt eigentlich. Merkt man, dass wir schneller sind geworden? Irgendwie dünkt es mich nicht. So, der Eddie, haben wir dem Eddie seine Kohle schon abgedrückt oder müssen wir dem Eddie noch Kohle geben? Ja, scheiße, wir müssen noch. 3096 Stutz. Sie schuldenfrei. 2400, das längt nie her. Ja, bestellt mal, sonst haben wir da langsam aber sicher ein Problem. Da, Jungs, was sind die grossen Bestellungen? Ah, wo brauchen wir Respekt? Umgebung des Supermarkts. Wenn wir dort mal schnell ein bisschen sprayen, wenn wir eh noch warten, bis es Abend wird. Supermarkt, das ist hier. Ba, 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 ba. Ja, bringe die das Bargeld. Ah, ja. Wenn ich hätte, würde ich. Sind wir hier jetzt schon Umgebung Supermarkt? Habe ich hier Sprayonis mit Effekt? Probieren wir es. Okay, Umgebung des Supermarkts, nice. Das schauen wir hier an. He? Hallo, ich mache nichts. Oh! Alter! Klopf mich nicht so. Ah, das ist jetzt der nächste Kennel. Ja, okay. Hallo Freunde. Kann ich hier auf? Nein. Das ist das gleiche Gebäude. Ja, muss ich da auf die andere Seite für Umgebung des Supermarkts. Gut, wir müssen ja eh auf die andere Seite. Haben wir noch etwas Illegales dabei? Nein. Wir müssen ja eh auf die andere Seite für näher in den Club rein. What the fuck? Sind wir jetzt da durchgekommen, ohne gefilzt zu werden? Nice. Nice. Keep calm and take Mescalin. Okay. Was haben wir denn hier her? Alter, ist es dunkel. Ich sehe nichts. In der Aufnahme ist es ein bisschen heller. Okay. Unterführung, dass wir nicht vom reissenden Verkehr überfahren werden. Das ist mir gerade ein bisschen heiss hier. Aber ist mir egal, egal, ist mir egal, egal. Nein, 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 nein. Uff. Übel. Nice. Haben wir hier auch noch Spray? Nein. Haben wir hier Spray? Nein. Können wir hier sprayen? Sprayen? Wir haben keine Spraydose mehr. Mal hier. Das sind überall leerstehende Wohnungen. Die werden irgendwann schon in uns gehören. Ich schwöre. Kann ich hier... Alter, jetzt hier viel Cops rum, Mann. Ja, dem Gebäude... Ah, das geht ja. Okay. So, ich frage mich jetzt einfach, wenn wir nochmal zurück, wenn tut der Club auf? Um 10 Uhr. Weil der Punkt ist halt, daheim können wir warten. Was wir unterwegs aber nicht können. Da kann ich nicht sprayen, ist klar. Das ist darum auch schon ein neues Gebiet. He? Das gehört nicht mehr zum Supermarkt. Ich nehme jetzt mal schwer an. Ja, gehen wir einfach auf Downtown ein bisschen sprayen. Ja, das geht. Ist das da Downtown? Rechts von uns, ja. Ja. Da können wir noch gar nichts machen. Nö. Das müssen wir zuerst freischalten. Hey, Salito! Gleich übernehme ich das vierte auch noch. Okay. Ja, mach mal auf da. Das wird schon hier sein, oder? Ja, aber einfach erst um 10 Uhr. Und wir sind schon wieder bei 15 Minuten. Oh mein Gott. Dann gehen wir heim. Wenn wir mal probieren, uns durchzuschleichen hier. Weil es wäre ja ganz geil, wenn wir das perfektionieren. Dass wir einfach hier können. Oder ist das jetzt, weil uns der Eddie hat? Der Eddie, nicht der Eddie, der, wie heisst der? La Balena ignoriert die Polizei. Ja, easy. Da könnten wir jetzt eigentlich überbringen, was wir wollen. Nur sehe ich nie, was wir dem sollen bringen oder nicht, oder wie oder was. Oder. Hat nichts gemacht, der Polizist. Okay. So, wir jetzt, jetzt ist 4:30. Dann würde ich sagen, beenden wir die Folge an dieser Stelle. Und ich warte ein bisschen und dann gehen wir morgen in der nächsten Folge in den Club zum La Balena und gehen schauen, was der von uns will. Und der soll uns ja scheinbar auf eine neue Stufe haben, weiterbringen. Ich bin gespannt. Schön, seid ihr dabei gewesen. Schaut doch morgen wieder rein. Wenn es euch gefallen hat, dürft ihr gerne den Kanal abonnieren, ein Like da lassen und dann würde ich sagen, bis gleich, Timo G.